Juli und ich mache heute seit ewig langer Zeit endlich mal wieder einen Lesemarathon. Das bedeutet, ich versuche so viele Bücher wie möglich an einem Tag zu lesen. Wir haben gemütliche 9 Uhr, das heißt der Tag liegt uns zu Füßen. Und das Buch, das ich heute zuerst lesen möchte, ist Der Verbrecher aus verlorener Ehre von Friedrich Schiller. Wir lernen in dieser Geschichte einen jungen Mann kennen, der über die Jahre hinweg zum Verbrecher wird. Erst mit kleinen Verbrechen, also er beginnt zu klauen und letztendlich begeht er sogar einen Mord. Das Besondere an der Geschichte ist aber, dass wir eben alle äußeren Umstände kennenlernen, die ihn zu diesen Taten getrieben haben, sodass wir beim Lesen sogar, wir können das natürlich verurteilen und falsch finden, aber trotzdem irgendwie nachvollziehen, warum er das getan hat. Die Düsternis hinter der Geschichte hält sich aber dadurch in Grenzen, dass der Sprachstil sehr schön und malerisch ist. Es gibt auch einige tolle Naturbeschreibungen, sodass ich beim Lesen echt viel Spaß hatte, auch wenn die Geschichte so ein dunkles und kontroverses Thema behandelt. Und nach den ersten sehr philosophischen und sprachlich ein bisschen gestelzten Seiten kam sie mir auch sehr kurzweilig vor. Als ich angefangen habe, war mir nicht klar, dass es sich hier um ein Sammelsurium handelt, um eine Sammlung von verschiedenen Geschichten. Und ich bin mit der ersten, die den Namen Der Verbrecher aus verlorener Ehre trägt, jetzt durch. Ich bin berührt und ich würde sie von Herzen empfehlen. Ich fand sie extrem gut und ich kann mir vorstellen, dass sie zum Erscheinungszeitpunkt auch für viele Kontroversen und Diskussionen geführt hat und dass es sehr mutig war, sowas zu veröffentlichen. Über die nächsten 30 oder 40 Seiten erstrecken sich jetzt noch mehrere andere Geschichten. Es ist ja sowieso ein dünnes Reklamheft, das jetzt schon abzubrechen, deshalb werde ich die anderen Geschichten jetzt auch noch lesen. Auf Der Verbrecher aus verlorener Ehre folgen in dieser Sammlung eine großmütige Handlung, der Spaziergang unter den Linden, Spiel des Schicksals und Herzog von Alba bei einem Frühstück auf dem Schlosser zu Rudolstadt. Okay, ich habe jetzt noch 40 Minuten gebraucht, um die restlichen Geschichten zu lesen und mir jeweils ein paar Minuten zu geben, um das Ganze sacken zu lassen und ein bisschen drüber nachzudenken. Ich hatte jedenfalls an der ersten Geschichte, die es ja auch mit dem Titel auf den Titel der Sammlung geschafft hat, am meisten Spaß, würde aber die gesamte Sammlung sehr, sehr empfehlen. Das war das erste Mal, dass ich Prosa von Schiller gelesen habe. Ich kannte bisher nur Wilhelm Tell und Don Carlos, also 2 Dramen. Mich hat diese Sammlung aber trotzdem sehr überzeugt und ich würde sie euch ans Herz legen. So, jetzt werde ich leider eine Stunde lang nicht weiterlesen können, weil ich jetzt gleich online Klavierunterricht habe. Ich habe seit 1,5 Jahren Klavierunterricht, also ich spiele noch nicht sehr lange, aber während ich an der Uni bin, habe ich leider kein Klavier. Und ich habe mich total gefreut, dass meine Klavierlehrerin jetzt über Zoom, während ich bei meiner Familie zu Hause bin, wieder Proben möglich macht. Es macht so viel Spaß und jeder Tag ist dadurch irgendwie erfüllter. Das war eine sehr ergiebige Unterrichtsstunde, die auch viel Spaß gemacht hat und es tut so gut, endlich wieder Musik zu machen. Jetzt geht's weiter mit dem Lesen und als nächstes lese ich das Buch, auf das ich mich am allermeisten freue heute. Und zwar Das Café am Rande der Welt von John Strzelecki. Ich wurde auch schon häufiger nach meiner Meinung zu dem Buch gefragt und ich freue mich, es jetzt zu lesen und dann endlich eine Meinung abgeben zu können. John wird in diesem Buch als etwas verkopfter Typ beschrieben, der eine Auszeit sucht, um sich von der Arbeit abzureagieren und in den Urlaub fahren will und dabei verfährt er sich und landet plötzlich im Café der Fragen, wo ihn die Bedienung mit philosophischen Sinnfragen konfrontiert. Okay, was ich schon mal sagen kann, ist, dass sich das Buch extrem schnell und leicht liest. Die Schrift ist groß und der Sprachstil sehr einfach. Ich lese jetzt, glaube ich, seit 20 Minuten und ich habe schon die Hälfte durchgelesen. Bisher liest sich das für mich ehrlich gesagt so ein bisschen wie eine Ansammlung von Kalendersprüchen. Also, wo ist das denn bitte neu? Wir haben diesen Dialog von John mit der Kellnerin in dem Café der Fragen und der Dialog läuft die ganze Zeit so: Meinen Sie damit wirklich, dass ich mich fragen sollte, warum ich auf der Welt bin? Und ich höre jetzt schon meine Cousine Toni im Ohr, die mir sagt: Juli, versetz dich in die Situation einer Person, die sich diese Fragen noch nie gestellt hat. Aber um ehrlich zu sein, kann ich mir nicht vorstellen, dass sich irgendwer diese Fragen noch nie gestellt hat. Andererseits verkaufen sich diese Bücher so extrem gut. Naja, ich lese jetzt einfach mal weiter. Es kann sein, dass da auch noch einiges kommt. Ich habe das Buch gerade beendet und ich kann euch gar nicht sagen, wie sehr ich mich freue, sagen zu können, dass sich meine Meinung total verändert hat.
Und das ist genauso wie in meiner von mir für halb realistisch gehaltenen Prognose war, nämlich, dass die allererste Hälfte quasi wirklich nur die Einleitung ins Thema war und es danach richtig losging. Und die zweite Hälfte hat mich total überzeugt. Ich finde den Schreibstil zwar immer noch sehr einfach, aber die Inhalte, die rübergebracht werden, sind so wichtig und ich habe das Gefühl, ich habe wirklich noch einige neue Impulse erhalten und habe jetzt auch das Bedürfnis, über die Fragen, die in dem Buch gestellt werden, nachzudenken. Und ich denke, dass jeder Mensch dieses Buch mal gelesen haben sollte. Als nächstes habe ich die beiden Bücher in mein digitales Lesetagebuch eingetragen, das ich seit diesem Jahr auf Notion führe. Und das motiviert mich total zum Lesen, weil es mir so viel Spaß macht, neue Einträge zu verfassen. Das ist mein Mittagessen heute. Das sind Gemüsereste von gestern. Am meisten freue ich mich auf die Kartoffeln. Und das hier ist in Sojasauce angeröstetes Tofu. Heute esse ich alleine zu Mittag, was eigentlich selten vorkommt, wenn ich zu Hause bin. Aber meine Mama und mein Bruder arbeiten beide noch. Und beim Mittagessen werde ich heute nichts lesen, um die Dinge, die ich gelesen habe, anständig verarbeiten zu können. Ja, das war alles etwas schlecht geplant, denn gerade als ich fertig war, war mein Bruder mit seiner Arbeit wiederum fertig und hat angefangen zu essen. Da habe ich noch ein bisschen bei ihm gesessen und weil der Himmel so schön aussah an diesem Tag, schaut euch diese Wolkenformationen an, haben wir danach noch einen kleinen Spaziergang zum Rhein zusammen gemacht. Hallo, wir sind jetzt zurück vom Spaziergang und ich sitze gerade beim Nachmittagstee. Ich trinke nachmittags sehr gerne grünen Tee, das sind unsere restlichen Spekulatius von Weihnachten. Und ich bin inzwischen bei Mary Poppins auf Seite 89 und schaut euch mal bitte mein fantastisches Lesezeichen an. Ich habe nämlich zu Weihnachten den Harry Potter Lesezeichenkalender für 2021 bekommen. Die meisten von euch kennen Mary Poppins ja wahrscheinlich. Mary Poppins ist ein Kindermädchen, das zu einer bürgerlichen Familie nach Hause kommt und die Kinder dort total verzaubert, nahezu wortwörtlich, weil es einige merkwürdige Fähigkeiten hat und die Abenteuer, die die Kinder mit dem Kindermädchen erleben, vollkommen seltsam sind. Mary Poppins ist für mich eine wirklich lange zurückliegende Kindheitserinnerung. Ich wusste fast nichts mehr. Also es war wirklich, als hätte ich das zum ersten Mal gelesen. Ich traue mich kaum, das zu sagen, aber ich möchte gerne von euch wissen, bin ich die Einzige, die Mary Poppins furchtbar findet? Nicht die Geschichte, nicht das Buch, sondern die Person. Ich fühle mich grauenvoll, das zu sagen, aber ich dachte die ganze Zeit, was sind das bitte für pädagogische Maßnahmen? Ich kann mich auch leider gar nicht mehr erinnern, wie ich sie als Kind wahrgenommen habe. Aber sie war nicht ein einziges Mal freundlich zu den Kindern. Mary Poppins betreibt Psychoterror. Ja. Ich freue mich wirklich auf eure Meinungen zu Mary Poppins. So, das Buch muss ich jetzt nicht so lange verarbeiten. Es geht direkt weiter und zwar mit Strafe von Ferdinand von Schirach und ich bin extrem gespannt, denn ich habe Terror als verfilmtes Theaterstück gesehen. Das ist ja in Dramenform geschrieben und Strafe sind, soweit ich weiß, verschiedene Kurzgeschichten. Ich freue mich extrem, denn gelesen habe ich noch nie von ihm. Die Kurzgeschichten in dieser Sammlung drehen sich alle um ein Thema. Und zwar geht es um uneindeutige, sehr spannende Gerichtsfälle, bei denen letztendlich das Urteil immer anders ausfällt, als es eigentlich hätte sein müssen, weil man die tatsächliche Wahrheit nicht nachweisen konnte oder wollte. Der Sprach- und Schreibstil hat mich direkt überzeugt. Obwohl es Kurzgeschichten waren, bin ich in jede Geschichte super schnell reingekommen und habe mich gefühlt, als hätte ich schon 100 Seiten über jeden gelesen. Es war aber spannender als das meiste, was ich sonst so lese. Ich habe jetzt 60 Seiten gelesen, die ersten 3 Kapitel bzw. die ersten 3 in sich abgeschlossenen Kurzgeschichten. Es ist extrem spannend, aber ich bin sehr froh, dass ich das nicht direkt vorm Schlafengehen lese, denn sonst würde das eine lange Nacht werden, in der ich spät einschlafen würde. Teilweise sind die Fälle wirklich hart und ich bin an diese Intensität nicht so gewöhnt. Ich lese ja auch nicht so gerne Thriller, aber dadurch, dass das eben nicht Horror zur Unterhaltung ist, sondern Horror als Kritik oder als Aufmerksam machen in Bezug auf unser Rechtssystem, lohnt sich das auf jeden Fall. Nach dem Abendessen habe ich das Buch natürlich noch beendet. Mein erster Eindruck hat sich auch bestätigt, also da hat sich meine Meinung nicht mehr so sehr verändert. Wobei ich jetzt im Nachhinein sagen würde, dass die ethischen Fragen dahinter doch so ein bisschen in den Hintergrund rücken und dass ich Terror mehr empfehlen würde. Das war's mit meinem Video und ich wünsche euch noch einen inspirierenden Tag und eine erfolgreiche Woche. Ciao, ciao!